Grandma? Shauryas Oma? Grandma, warte! Warte! Shaurya? Gott, warum musstest du mich in meinem Leben so viel durchmachen lassen? Ich wäre lieber gestorben, als so viel Leid zu ertragen. Könntest du mir bitte sagen, was hier los ist? Shaurya, mein Lieber. Grandma, wo warst du denn? Nein. Wo warst du? Du hast gesagt, Grandma starb bei einem Unfall. Wer ist das dann? Mom, bitte sag mir, was zur Hölle hier los ist. Grandma ist also am Leben? Ha? Du hast mich all die Jahre angelogen. Sag mir, warum hast du gelogen? Ha? Warum hast du mich angelogen? Shaurya, ich wollte doch... Was ist denn? Shaurya, deine Oma! Grandma! Grandma! Grandma, bitte! Steh auf! Shaurya, ich wollte... Es tut mir leid. Nein, Mom. Eine Entschuldigung reicht nicht. Ich brauche eine Antwort. Ich will wissen, warum du mich angelogen hast. All die Jahre lang. Shaurya, du solltest deiner Mutter wenigstens zuhören. Mehek, ich brauche deine Hilfe, um ihre Wunden zu verbinden. Wie hast du es geschafft, ein so großes Geheimnis vor mir zu bewahren? Warum hast du das getan? Ha? Warum hast du das getan, Mom? Shaurya, es ist wirklich nicht leicht, dir das alles zu erklären. Ich wollte es dir wirklich sagen. Leider... Aber was denn? Du dachtest, du müsstest es mir nicht sagen, oder? Wie konntest du so selbstsüchtig sein? Bitte. Shaurya! Sag jetzt nichts, was dir später leid tun wird. Karuna. Karuna. Shaurya, Mehek, lass mich in Ruhe. ich gehe hier nicht weg. Ich werde bei dir bleiben. Ich brauche dich nicht. Hast du verstanden? Ich brauche dich.
Shoria? Na komm. Wie geht's Grandma? Noch nicht so gut. Sie ist noch ein bisschen schwach, weil sie nicht genug gegessen hat, verstehst du? Aber es wird ihr bald besser gehen. Meg, meine Mom bedeutet mir mehr als meine leibliche Mutter. Aber heute hat sie mir das Gefühl gegeben, dass ich nicht ihr richtiger Sohn bin. Shoria, du musst doch auch ihre Hilflosigkeit sehen und ihr nicht nur die Schuld daran geben. Versuch das zu tun. Sie muss doch einen Grund gehabt haben, dass sie das so lange vor dir geheim gehalten hat. Wenn es ein Problem gab, hätte sie mit mir sprechen sollen. Ich habe schon so viele Probleme in meiner Familie gelöst. Denkst du, ich hätte mich nicht um meine Grandma kümmern können? Shoria, du musst mit den beiden sprechen. Mit deiner Grandma und auch mit deiner Mom. Aber zuallererst musst du dich wieder beruhigen, okay? Danach sprichst du mit den beiden. Erst wenn du wieder klar denken kannst. Sir, Ihre Grandma ist wieder bei Bewusstsein. Sie möchte Sie sehen. Karuna. Harish sollte heute eigentlich aus London zurückkommen. Keine Ahnung, wo er bleibt. Sein Handy ist abgestellt. Shoria hatte immer nur dich. Seit er ein Kind war. Du gibst ihm Stärke. Wenn Shoria sich wieder beruhigt hat, wird er sich ganz sicher bei dir entschuldigen und dich umarmen. Er liebt dich von ganzem Herzen. Mehek, ich wollte Shoria niemals anlügen. Aber was, Karuna? Bitte, sag es mir. Ich wollte Shoria retten. Aber wovor? Vor seiner Vergangenheit. Ich könnte Shoria niemals wehtun. Und das weißt du doch, oder Mehek? Ich habe ihn angelogen, weil es zu seinem Besten war. Ich wollte nicht, dass seine Vergangenheit... Oh Gott, fast hätte ich Mehek die Wahrheit gesagt. Was ist los? Bitte sag es mir. Meg! Karuna, sag es. Ich flehe dich an. Meg! Meg, kannst du mir bitte etwas Tee bringen? Geh, Mehek. Wir unterhalten uns später. Grandma, das ist Meg, meine zukünftige Frau. Gott segne dich. Deine Verlobte ist wunderschön. Mir geht es schon viel besser, nachdem ich sie gesehen habe. Selbst wenn ich heute hier und jetzt sterben würde, dann würde ich nichts bereuen. Gar nichts. Aber Grandma, warum hast du dich so lange vor mir versteckt? Wo warst du denn?
Was, wenn sie Shoria jetzt die Wahrheit sagt? Nein. Wenn ich gekonnt hätte, wäre ich nie zurückgekehrt. Es ist egal, wo ich war und was ich getan habe. Es bringt nichts, über die Vergangenheit zu sprechen. Das bringt doch nur viele schlechte Erinnerungen zurück. Grandma, Shoria hat mir zuvor noch nie von dir erzählt. Aber ich kenne Shoria gut genug, um mit Sicherheit sagen zu können, dass er sich sehr freut, dich wieder in seinem Leben zu haben. Grandma, ich bitte dich, du musst mir sagen, worüber du dich mit meiner Mom unterhalten hast. Grandma, bitte sag mir, was für ein Geheimnis habt ihr beiden vor mir? Bitte zwing mich nicht, darüber zu sprechen. Lass es gut sein. Ich lebe nicht gern in einer großen Stadt wie Delhi. Weißt du, ich bin eine gewöhnliche Frau. Shoria, ich hatte keine andere Wahl, als dich zu verlassen. Ich war alt und hilflos. Ich hatte nicht genügend Kraft, dich großzuziehen. Ich konnte deine kleinsten Bedürfnisse nicht erfüllen. Als Karuna beschlossen hat, dich großzuziehen, war ich erleichtert, weil sie dir einfach alles bieten kann. Shoria, meine Tochter hat dich auf die Welt gebracht. Aber Karuna hat dich dann großgezogen. Sie hat sehr gut für dich gesorgt, sich gut um dich gekümmert. Deshalb habe ich mich zurückgezogen. Du hast dich zurückgezogen? Hast ein schlechtes Leben geführt? Über einen so langen Zeitraum hinweg? Nur mir zuliebe? Wenn du mich wirklich liebst, Grandma, dann darfst du nicht wieder gehen. Du bleibst hier bei uns und wohnst hier. Ja, Grandma. Du bist jetzt wieder hier und damit ist unsere Familie komplett. Wir hätten gerne deinen Segen, bevor wir einen neuen Lebensabschnitt beginnen. Bitte, bitte verlass uns nicht wieder. Bleib bei uns. Ja, Grandma. Ma, bitte. Mom, bitte, sag du es auch, Grandma, bitte. Mom, sag ihr, sie soll hier bleiben, bitte. Bitte. Ja, bitte bleib bei uns. Grandma, ich bitte dich. Bitte geh nicht, bitte, bleib bei uns. Shoria, deine Grandma muss sich mal ausruhen. Bitte, fahr Mehek jetzt nach Hause. Hab ein langes, glückliches Leben. Ich werde sie nach Hause fahren. Du verschwindest noch, bevor er wieder nach Hause kommt. Ich habe genug von dem Theater. Ich habe dir immer Geld gegeben, wenn du welches brauchtest. Es ist besser, du gehst, ohne Theater zu machen. Hör mir zu. Ich will nicht, dass jemand irgendetwas über Shorias Vergangenheit erfährt. Hör zu, Karuna. Denk lieber drüber nach, bevor du so mit mir sprichst. Wenn ich mit der Wahrheit rausrücke, wird deine Familie, schneller als du gucken kannst, auseinanderfallen. Shoria ist vielleicht mein Enkelsohn, aber er ist mir bestimmt nicht so wichtig
wie ich mir selbst. Shaurya, manchmal treffen wir, um unsere Liebsten zu schützen, Entscheidungen, die sie am Ende verletzen werden. Ich bitte dich, sei höflich zu ihr. Okay? Danke, Mehek. Ich versuche immer noch, dich mit viel Glück zu überhäufen. Aber am Ende bist du doch jedes Mal besorgt um mich gewesen. Aber du gehst gut damit um. Ich liebe dich. Warte kurz. Schließ die Augen. Warum? Bitte mach es. Ich bin gleich zurück. Meg, was ist das? Shaurya, jetzt warte doch. Augen auf. Ich weiß doch, dass du deinen Geburtstag nie gefeiert hast. Aber heute ist ein besonderer Tag. Deine Grandma ist nach so vielen Jahren zurückgekehrt. Das ist doch ein guter Grund zu feiern. Ich habe wirklich großes Glück, eine so süße und vernünftige Partnerin wie dich zu haben. Weißt du noch, dass du mich darum gebeten hast, zu versprechen, dass ich dich nie verlassen werde? Heute möchte ich das Versprechen von dir, dass du mich nie verlassen wirst. Versprich mir. Versprich mir, dass du mich nie verlassen wirst. Versprochen. Ich verlasse dich nie. Ich bleibe immer an deiner Seite. Du alte Schachtel. Shaurya fällt vielleicht auf deine Spielchen rein. Aber ich nicht, glaub mir das. Verstanden? Raus hier, los, steh auf. Dein lieber Enkelsohn hat schon viel mehr Geld, als er eigentlich verdient hat. Ich lasse nicht zu, dass du uns auch nur eine Rupie wegnimmst. Verstanden? Du unverschämte Betrügerin, los, verschwinde! Hör zu, Sveta, Liebes.
Sei lieber still. Ich heiße nicht Sveta. Mein Name ist Svetlana, verstanden? Kapiert? Hm? Es ist egal, wie du heißt. Du hältst dich für so wichtig. Weil deine Haut heller ist. Aber eins sage ich dir, Liebes. Ich weiß, wie mein Enkel ist. Ich kann jederzeit dafür sorgen, dass er dich hier rauswirft. Es reicht, wenn ich ihn einfach darum bitte. Weißt du, du hältst dich für sehr gerissen. Aber ich bin viel gerissener, als du es bist. Ich gebe nicht auf, bevor ich habe, was ich will. Ich bin nach 10 Jahren zurückgekehrt. Ich werde nicht von hier fortgehen, bevor ich euer Geld habe. Sveta, Liebes.